E wunderschönen guten Abend. Den 8. März ass Weltwelt den Frauendach. Och d' Kommission des Egalités des Chances vun der Mama Gemeng huet e Fest organisiert. Den Novent ass d'Feier vun der Kommission vun der Chancegleichheet vum Internationale Frauendach. Den Internationale Frauendach ass en Dach, déi vun der UNO fir d'Mënscherechter, vun der Kommission fir d'Mënscherechter agefauert ginn ass, fir op Chancenongerechtigkeeten, déi tëschen den zwee Geschlechter Männer a Frauen bestien, opmerksam ze machen. Fir eis ass dat de ganz wichtigen Dach, net nëmne lang, weil mir zu Lützeburg nach ëmmer bestehend Ongleichheeten hunn, par rapport zu der Parität an ganz wichtigen Ämter, sie wird Politik oder Wirtschaft, weil es aber auch noch immer so ist, dass wenn es zum Beispiel gegen Gewalt am Staat oder Gewalt gegen Frauen geht, dass es noch immer Frauen sind, die hauptsächlich davon betroffen sind. Für uns ist es wichtig, zu diesen Sujets permanent und immer zu sensibilisieren, und aber auch Mesure positiv zu machen, für das einfach zu probieren, los aber sicher zu verändern. Den Zyklus Matinee Musical geht zu Ende für die Saison. Der Luc Feller. Und dann haut zum Aufschluss von unserem Zyklus Matinee Musical für die Jahre 2015-2016. Ihr wisst, dass wir seit rund 8 Jahren regelmäßig als Matinee Musical an der Wand am Maintai an der Märmer Gemeng am Märmer Schloss organisieren. Haut, wie gesagt, den Aufschluss, die letzte Jahr hatten wir da Obstfärbeln. Haut haben wir ein bisschen einen anderen Stil, ein bisschen mehr schmassigen Stil, das Ganze unter dem Titel Megablech, ein Weltreise für die Kanner, mit Blosinstrumenten, mit einem Saxophonsquartett, mit einem Erzähler, mit einem Perkussionist. Eigentlich eine ganz flott Mischung. Kann er kriegen auf der einen Seite Blosinstrumente erklärt von Musikern, die schon oft bei uns an der Gemeinde auftreten. Sie hat den Gast genannt, sie hat den Alginter, das Ganze unter der Direktion von Robbie Arendt. Der Robbie Arendt, mit dem wir ganz gerne an der Gemeinde zusammen arbeiten, sie hat mit seiner Formation, mit Saxitude, aber mit dem wir auch ganz viel für die Kanner an der Schule organisieren. Wie gesagt, das ist eine musikalische Weltreise. Sie werden Kanner auf verschiedene Länder mitholen, die verschiedenen Musikstile von diesen Ländern erklären, dann müssen sie auch da selber raushauen. Das ist den Aufschluss von unserer Matinee Musical. Wir sind schon am Gang, den 9. Zyklus zu planen von der Saison 2016-2017. Da werden wir auch die eng oder die andere Überraschung haben, also wie wir das traditionell machen. No unserer Matinee Musical kriegen kann auch heute natürlich ein Orange Jus an eine Croissant servieren.
Ja, du warst Ballerwurst. Ja. Voilà, Leif Kanner schon nicht schaut. Ein Geschichtspatrus, die steht hier in meinem großen Geschichtebuch. Und haut das Geschichte von einem jungen Kerl, der Max. Also junge Kerl, den heute zu Lützeburg zu Saxoling wohnt. Der Max ist noch Schüler am Lycée und an seiner Freizeit möchte er nicht lieber wie Musik spielen. Wenn er nicht gerade an die Schule gehen muss, spielt er den ganzen Tag auf seinem Saxophon und geht durch für Eugenia Manny den Sax Max genannt. Am Konservatoire ist er von den Besten. Aber das ist auch kein Wunder, ihr probt so viel, dass ihr schon richtig gut spielt, dass ein Freiteam not zu lassen. Hör das am Gang zu proben. Probt den ganzen Tag, der Sax Max. Der Sax Max hat viel Freunde in seiner Klasse, aber die sind nicht alle gut aus Lützeburg. Das ist genauso wie bei uns in der Schule. Kinder kommen von überall, aus der ganzen Welt, aus Portugal, aus Kroatien, Russland, vom Kap Verde, aus Afrika und aus Asien. Das diskutierte Max an der Pause mit Sergei, mit Nedjal und mit Joao über die Länder, wo sie wohnen, wo sie herkommen. Und was da so den ganzen Tag passiert, und was die Leute da stehen. Und auch für alle, was für Musik an diesen Ländern gelauscht wird. Dem Sax Max sei Bobby, das ist der Bloßfuß. Den John Trombon, der permanent und der Kulisse mit der Trombon hin und her. John Trombon. Und zu guter Letzt Susiphon, was das schweres Instrument spielt. Ich meine, dreht und darüber die nächste Note spielt. Das Susiphon. D'Aarbechten vun der Zuchlin Lützeburg-Breisel sinn lo zu Mama okom. De Chefen Roger Negri erklärt. Am Kader vun der Verbesserung vun der Strecke vu Lützeburger Breisel, am Kader vun dem sogenannte Projekt Eurocaprei, sind noch op der Lützeburger Seite Erbechten zu machen, die zu Mama ugin bis op Grenz vun Kleinbetten. An dieser Phase, wo wir losin, geht es darum, für eine neue Stromleitung oder Catenär, wie am Jargon heißt, zu erneuern. Und zwar geht es hier von 3000 Volt Gleichstrom auf 15.000 Volt Wechselstrom umgewechselt. Das bedeutet aber, dass die Höchste zwischen der Oberkant Schiene und der Innerkant vom Stromabnehmer mehr hoch muss sein. Konkret heißt das für uns zu Mama, dass zwei Brücken müssen erhöht gehen. Die erste ist zu Mama, wo wir hier stehen, Matzen am Dorf, und die zweite ist bei Mama Lycée. Und das gehen wir uns mal genau angucken. Merci. Hier seht ihr den ersten Teil vom Tablier, den er das mit Stollen puttern. Da geht noch Beton dran gegossen, die für den Donau 4 gespannt wird, mit den Eisen, die da hier auf der Seite sieht. Und hier daneben geht auch ein mehr breiten Trotter, wie bis Lowa angelöst. Das habe ich dann auf dieser Seite soll fertig sein bis den Sommer 2016. Dann geht das andere Stück von der Brücke gemacht. Wenn die Arbeiten normal laufen, dann müssten das Arbeiten am Ganzen aufgeschlossen für Ende 2016. Das hängt aber von vielen Konditionen auf, vor allem von der Meteo. Dafür rechnen wir mit, dass es aber Frühjahr 2017 geht, bis das Arbeiten aufgeschlossen sind.
Die zweite Brick, die heute zu Mämer sagt, dass die bei Mämer Lycée, da ist aber am Konträr zur Brick am Dorf zu Mämer, dass dort Gleis nicht braucht, aufgesenkt zu gehen. Aber da geht Brick einfach rausgehoben und sie geht auch komplett neu ersetzt. Und das sind ganz schwer Arbeiten wieder herkennt gesehen. Nachdem dass die Echthalschen vom Tablier lo ersäders genau lo d'Arbechte vun der Aufsenkung von den zwei Gleiser un, dat geht mit dem Rätselgleis, wann vu Lützeburg Richtung Belsch Grenz guckt, dat Gleis geht ënner der Brick 7 cm gesenkt, sodass van in die Differenz guckt, wo die neue Brick am 7 cm gehowe gin ass, dat ganz eng Aufsenkung am ganzen vun 1,40 Meter ass. Das ist ganz konsiderabel, also ganz große Chantier. An dem Sinn will ich auch heute der letzte bei Eis eine große Merci so für die ganz schwierigen Arbeiten, die hier gemacht haben, die ganz gut auch mit der Gemeinde koordiniert sind. Aber zum Schluss will ich vor allem aber den Mämer Bierger, vor allem die hier rundherum wohnen, für das große Verständnis Merci so für diese ganz schwierige Chantier. Merci. Op ihrer jährlicher Generalversammlung huet das Syndikat vun der Gemeng Mämer och des Joer Awunner belohnt, die zur Verscheinerung vun der Gemeng beigedrohen hunn. Niewend e puer Suggestionen vun dem Bürgermeister Gilles Roth gouf och e Scheck iwwerrecht. Herr Deputierten Maire, Herr Deputierten Chefen, Madame an die Herren Conseilleren. Lief Preisträger, die Allios, die bald immer dieselbe, die Allios kommen bei uns, liebe Komitee, dann will ich meine, Madame als eine Zeit, die den Scheck noch kriegt. Es sind Leute als Rückgetreten von einer Assoziation, die zu Lützeburg geht, bei uns am Land, über Rosen. Und wir haben noch gesagt, wir dürfen hier mitschaffen, es sind einzelne Gemengen wie Walfer notamment, die dann eng und der Rosenziesterei verbunden sind. Und wer das Vierspiel verdient hat, auch proposiert, für an dem hünnesten Teil von dem Schloss bringen, für da so ein größer Rosenbeet anzulegen. Und ich denke, weil das nämlich Samstag, das ist übermorgen, also auf der Place d'Armes, wir hatten eine Invitation um 3:30 als eine große Rosenausstellung do an der Kunmenge Invitation. Ich weiß selber nicht, ob ich könnte hineingehen mit Rosen, also wirklich eine schöne Pflanze. Und wenn man das könnten flott aménagieren, da wird das eigentlich auch ein Plus-Value für das Gemeinde. Der dritte Punkt, das ist den, ob man nicht sollte hingehen, ich ging das proposieren als Syndikat-Initiative. Früher wurde immer die Leute, die prämiert kaufen, da sind die angewiesen gehen. Da gucke ich schon immer flott fand. Und ob ich nicht sollte, ich gesehen heute Feierreisen Sender, mit der anderer, dass ich einen Appell und Leute ging merken, wir geben noch die Flyer mit gestalten und unterstützen, wo sie geben die schönsten Äcker oder Pflanzen zum Beispiel aus einer Gemeinde, wo die Leute das als Hobby könnte fotografieren, sie geben da riechen und da gebe ich einen kleinen Konkurs machen, wen die schönsten Fotos von der Gemeinde ging machen, und die könnte man dann auch ausstellen. Wir auf jeden Fall etwas fertig, weil mir wirklich flott Äcker, die nicht viel gesehen haben. Das geht von der Drips bis an die Büsche, bis ob das am Brill ist. Das wird zum Beispiel ein Appell, den ich ging machen, wo ich die Jury zusammensitzen, aber wo die Leute auch nicht professionell fotografen. Weil ich meine, die können das mir, wo man einen Appell geben machen und die Leute wie schönste Fotos für die ranzurichten. Und da können die das zum Beispiel mit der Ausstellung von den Hobbykünstlern können die das mit Weisen, gibt man in der für tun, gibt man die primären Leute. Das wäre eine Suggestion, die ich ging machen. Heute Abend sieht aber für allem hier für den Konkurs Maison Fleurie zu machen, die merkt hier alle guten, die meisten die schon Stammklienten haben. Die kriegt nicht ganz viel mit, das ist aber flott. Die Plus-Value, die da merkt, dass die für die Gemeinde. So ist auch viel wert. Weil erstens, die Leute, die primär die haben auch Möglichkeit, überhaupt für ihre Gärte oder Viergärtchen bei ihren Häusern zu tun. Die wissen, mit den teuren Erdpreisen, die wir haben, reduziert das sich immer mehr, kommen da viel Männer froh, weil meistens 3 auf 2, 3 Jahre nach gebaut gibt dann überhaupt. Und da bleibt nicht ganz viel Platz für dann groß Viergärtchen zu holen. Ein zweiter Punkt ist aber den, dass dafür und allem zu dem Cachet von den einzelnen Wirtschaften bei uns an der Gemeinde beidroht, das hier sowohl für die Kerb wie für die Kerb von Holzem und darüber hinaus, aber auch für die Wirtschaft Mämmer.
an dafür kann ich nicht mehr felicitieren. Das ASBL besteht jetzt unter 5 Jahren. Wir haben in den 5 Jahren wo wir 23 Hunde pariniert. So ein Hund kostet 17.000 €. Und das heißt, wir haben ganz viel geschafft an den paar Jahren. Wir parinieren Hunde, die gehen abgesagt an Altersheimer, an Pflegeheimer, kirchlicher geistig behinderte Kinder. Und wir drei schaffen noch Benevol an 7 verschiedenen Institutionen. Das heißt, wir sind praktisch alle nur mit NRW, wo wir Benevol schaffen. Was kannst du mit dem Hund? Also 10 Hunde, die haben eine 2-jährige Ausbildung, da hier auch der Preis. Die Schule hat dauernd 300 Hunde an der Ausbildung, am Alter von 2 Monaten bis 2 Jahren. Und das heißt, der Preis von 17.000 € kommt hier, weil die 300 Hunde müssen Zähne kriegen, müssen hier zwei kriegen bei den Veterinären während 2 Jahren. Sie können angesagt gehen. Aber ob schon das ganz strikt selektioniert gehen am Alter von 7 Wochen, verlieren wir nach 40% von es zum Ersatz können. Weil es müssen Hunde sein, die total ausgeglichen sind. Wir müssen Garantie haben, soweit wir eine Garantie bringen, der kann haben, dass wir es 100% auf sie verlassen. Und die 40%, die wegfallen, haben natürlich auch gelieft. Und die haben auch müssen essen, andere müssen bei der Fehldoktor gehen und so weiter. Aber wir haben auf 5 Jahren 5 Hunde bezahlt. Das heißt, an einem Jahr sammeln wir regelmäßig über 60 Tonnen Plastikstück. Geht nicht mehr, was jeder hilft. Und hier, wie gesagt, die jungen Pompieren sind da ganz aktiv, sie haben uns ganz viel geholfen. Die Europaschule, schon am Anfang des Projekts mit der Europaschule gestartet, für rund 6 Jahre. Die Europaschule für uns stockiert. Und da sind wir an einen Punkt gekommen, wo die Sicherheit gesagt hat, das geht nicht mehr. An der Schule darf nicht 1 Tonne Stück leihen. Und da haben wir gesehen, und da waren eben Männer Pompier, die gesagt haben, okay, wir helfen nicht. Wir holen dann den Container vom Hain und den Hain stellt die gratis zur Verfügung. Den Container halt zu Mama an einen ganz oben am Eisweg. Kanner sangen am Schloss. Dat bedeit e ganz Joer Erbecht a Firberedung, wat auch immer mat engem volle Saal belohnt gëtt. Wir sind nur daheim, für zu gucken, wer kann an engem Jahr Gesangsunterricht an der Schule geleiert haben. Das war nicht immer ganz evident. Das Resultat lässt sich aber durchaus weit. Wir waren in der Mitte ja schon eine Probe gekommen. Ich meine, ihr könnt ganz hochfrisch, ob ihr kann sehen, ob das, was sie da erreicht tun. Dafür auch merci, dass wir dann Sylvie Serra und Cosimo, die uns da tatkräftig unterstützt tun. Merci auch der Gemengeresponsablen, dass sie der Teil den Ofen zur Verfügung gestellt haben. Der Equipe vom Mama Schloss, dass sie alles abgeriecht haben. Der Kulturkommission, natürlich auch merci und Kanner. An ihr merci, dass dazu so viel den Ofen kommen sieht. Ich wollte auch noch kurz den Herrn Buhr entschuldigen, den schon immer als Rendezvous heute festgelöst hatte, schon etwas hat, was er nicht mehr konträkteln dafür, dass keine schlechte Welle war einfach bei ihm nicht ernst das gegangen. Merci auch den Kollegen aus dem Zirkel 3.2, die alle Woche mit ihren Kanner 1 Stunde, zum Schluss sogar 2 Stunden Woche proben. Coco,
Dat war de Mämer Fernseh mat der Emission vum 1. April 2016. Mir gesinn als an 2 Wochen, ech so nech Merci fir no kucken a bis geschwen.